Dust du do aa mit bei den Halloween? Was? Ja, beim Halloween is doch do des Halloween. Wien? In Wien? Ah, do fahr ich net awwe, was soll ich in den Wien? Na, Halloween, des is ja do aa bei uns do, Halloween. Ja, Wien, ich bin ja froh, wenn ich do net awwefahr. Was tu ich denn do unten in den... Na, Halloween, des is doch des mit die Kürbis do, des mit die Gspenster, weißt do, des Halloween halt do, orange und verkleiden, Halloween. Ah, mit den Halloween. Halloween. Ja, mit Halloween. Ja, Halloween. Ja, hey, ja, mach ich mit, geh ich als Nebel, als Nebel geh ich. Nebel? Hallo? Wie Nebel? Ja, in der Früh schon dicht. Dicht. Des is gut.